So Leute, aus aktuell gegebenen Anlass möchte ich euch heute einmal nach gut 7 Monaten und 6.800 Kilometer Laufleistung mit meiner Vespa GTS 300 Supersport erzählen, was für Probleme oder sogar Mängel ich mit meiner Maschine habe oder gehabt habe. Meine Maschine habe ich jetzt am Montag, unmittelbar nach meinem Urlaub, in den Service gebracht, weil es kleine Probleme gab. Und habe sie dann am Dienstag wiederbekommen. Ja, und wenn ihr wissen wollt, was es für Probleme waren und was ich sonst noch für Probleme oder sogar Mängel gehabt habe, dann würde ich sagen, bleibt dran, Leute. Ja, Leute, was gab es für Probleme? Eine Zeit vor meinem Urlaub, ein paar Wochen vor meinem Urlaub, fing das so langsam schleichend an. Da gab es ziemlich erst anfangs leise und immer nachher immer lauter werdende Quietschgeräusche von hinten, von der Hinterachse, letztendlich dann von der Bremse her. Und das war zum Schluss auch so, dass es schon beim Rückwärtsschieben und auch beim Anfahren, ohne dass ich gebremst habe, dass es dann Quietschgeräusche gab. Die waren dann leise. Ja, und beim Bremsen, beim Abbremsen, dann gab es ziemlich laute Quietschgeräusche. Ich blende euch jetzt mal da ein Beispiel zu ein, so von einer meiner letzten Fahrten, wahrscheinlich am besten von der Rückfahrkamera. Da wird man das mit Sicherheit gut hören. Ja gut, das war kein Problem. Der Service hat funktioniert. Ich habe die Maschine, wie gesagt, Montag dahin gebracht und Dienstag habe ich sie wiederbekommen. Letztendlich lag es dann tatsächlich doch an der Bremse beziehungsweise an den Bremsbacken. Die sind nicht abgefahren, also auch nicht runtergefahren, ist noch genug Bremsbelag drauf, aber man hat wie haben sie gesagt, die Kanten gebrochen, also ein bisschen angeschliffen. Und das Quietschgeräusch ist weg. Vorhin bei der Fahrt war zwar, meinte ich leicht ein bisschen was zu gehört zu haben, aber grundsätzlich war es weg. Oder ist es weg, das Quietschgeräusch. Ist das jetzt ein Mängel? Nein, das ist vielleicht auch ein Verschleiß, der jetzt auftritt, aber für mein Dafürhalten muss das nicht unbedingt sein. Ja, was gibt's sonst noch? Was hatte ich sonst noch im Laufe der letzten 7 Monate für Probleme mit der Maschine? Große Probleme gibt es eigentlich keine oder gab es eigentlich keine. Es sind eher Kleinigkeiten, die mich dann letztendlich gestört haben, auch so ein bisschen oder auch immer noch stören. Ein Problem, was ich gehabt habe, ich zeige euch das mal, das war mit meinem Koffer. So, und zwar hatte sich, hier sind die Befestigungsschrauben von dem Koffer, diese beiden hier, die hatten sich etwas gelöst. Also habe ich die Schrauben wieder festgeschraubt und das Problem war behoben. Ich weiß nicht, ob ich mal vielleicht zu viel durch Belgien gefahren bin, weil es da so rappelt und vielleicht ein bisschen zu schwer beladen war. Aber Leute, wenn ihr einen Koffer habt, kontrolliert mal durchaus diese Schrauben da, die Befestigungen. Ne? Der Koffer wird ja hier unten am Gepäckträger wird der dran geschraubt mit diesen beiden Schrauben. Also checkt das mal, kontrolliert das mal. Ein weiteres Problem, oder ja, was heißt Problem? Ist eigentlich kein Problem in dem Sinne, aber das sollte man öfters mal kontrollieren. Das ist einfach der Luftdruck von den kleinen Reifen. Aus meiner Erfahrung heraus mit den 12 Zoll Reifen musste alle 3 bis 4 Wochen spätestens den Luftdruck kontrollieren. Die verlieren doch leicht immer wieder Luftdruck, auch wenn es nicht viel ist.
Aber man sollte das tatsächlich immer in regelmäßigen Abständen kontrollieren. Das ist jetzt auch kein Mängel in dem Sinne, aber auch kein Problem. Aber man sollte es tatsächlich kontrollieren immer wieder. Ich habe mir, ich will ja nicht jedes Mal eine Tankstelle fahren und 1 Euro in die Luftdruckmaschine da reinwerfen, hatte ich mir vor einiger Zeit von Amazon eine elektrische oder akkubetriebene Luftpumpe gekauft. Ich zeige die euch mal. So, das ist dieses Teil. Ich weiß gar nicht mal, was es gekostet hat, so 30, 35 Euro oder sowas. Ich mache es mal an. So, man kann hier zum einen Licht einschalten. Das Ding hat ein Licht. Ja, also wenn man mal abends irgendwie vielleicht draußen steht und man muss kontrollieren und man hat auch ein Rotlicht dabei, als Blinklicht, als Warnlicht. Und es ist gleichzeitig auch eine Powerbank und man kann es per USB-C laden. Es hat verschiedene Drucksysteme. Jetzt steht es da auf Bar. Ich weiß nicht, ob man das erkennen kann. Ist wahrscheinlich zu nah für den Fokus. Ja, und man kann dann dementsprechend hier über Plus und Minus kann man die Werte einstellen, die man dann haben will. Ja. Also ich sag mal so, das Ding funktioniert, das Ding ist gut. Und was willst du eigentlich mehr? Ne? Ich verlinke euch mal den Artikel unten in der Videobeschreibung. Kann ich nur jedem empfehlen, sowas dann auch mal dabei zu haben. Schadet jedenfalls nicht, wenn ihr auf längerer Tour geht oder so. Ne? Was gibt es noch für Probleme? Eine Sache, die mich ja ein bisschen stört, will ich schon fast sagen, sind Vibrationen. Oh, hier blinkt noch. Moment. So, ausmachen. Das sind Vibrationen, wenn du im Standgas stehst und die Hinterradbremse ziehst. Ich zeige euch das mal. Ich mache jetzt mal die Maschine an. Wenn ich jetzt die Hinterradbremse ziehe, ja, man hört das vielleicht jetzt auch so ein bisschen, dann brummt das und schaut mal, wie die Scheibe vibriert. Also das ist beim Ziehen der Hinterradbremse dann, man merkt es, wenn man drauf sitzt, dann ist eine sehr starke Vibration in der Maschine. Aber nur, wenn du die Hinterradbremse ziehst. Wenn du die Vorderradbremse ziehst, ist das nicht oder ganz wenig nur. Total merkwürdig. Ich meine aber mal irgendwo in einem Video gesehen zu haben, dass das noch jemand mal auch erzählt hatte, dass er dieses Problem hat. Relativ am Anfang, wer sich daran erinnern kann, auch in einem Video war das, hatte sich mal mein Windschild gelöst vorne, war also nicht richtig dran montiert, aber das hatte jetzt nichts mit der Vespa zu tun. Das war einfach was von der Montage gewesen. Da war es ein bisschen losgegangen. Nicht schlimm. Hatte ich dann wieder festgeschraubt. Ne? Öl ist bei der Maschine überhaupt kein Problem. Nicht wie man es schon mal in Videos sieht von Maschinen aus 20 oder vor dem 2023er Modell mit dem alten HPE-Motor. Das habe ich bei der Maschine überhaupt nicht. Ne? Ich habe noch nie einen Tropfen Öl nachgefüllt bei 6.800 Kilometer. Gut, die 1000er Inspektion, da ist natürlich Ölwechsel gemacht worden, ganz klar. Aber ansonsten regelmäßig kontrolliere ich dann auch Öl. Ja, bis jetzt noch nie was nachfüllen müssen. So als Fazit gesagt, gibt es keine groben Mängel bei der Maschine nach gut 7 Monaten und 6.800 Kilometer Laufleistung. Es sind Kleinigkeiten, die mich stören oder gestört haben, aber nichts Gravierendes. Die Maschine ist, ich will jetzt nicht sagen perfekt, das wäre falsch gesagt, aber sie macht auch keine Mucken oder Zicken oder sonst was. Sie ist einfach gut, die Maschine. Ja gut, jetzt mal abgesehen von der Bremse, dieses laute Quietschgeräusch, das war schon sehr störend. Ne? Alles das, was ich euch jetzt so aufgezeigt habe, ändert nichts an dem Fahrspaß mit der Maschine. Die ist weiterhin absolut klasse. Eine Sache noch, die ich auch erwähnen möchte. Ihr seht das hier. Ich habe hier Radmutternabdeckungen
drauf und man kann das sehen, da steht Vespa, V-E-S-P-A. Ja. Und man hat hier so ein Ventildeckel mit der italienischen Flagge drauf. Da möchte ich mich ganz herzlich bei Thomas bedanken. Thomas hat sich mit mir in Verbindung gesetzt, kurz bevor wir die Vespa-Tour mit Motorrad Kohl gemacht haben, wo wir mit 70 Wespen durch die Eifel gefahren sind. Und er hatte sich damit bedankt bei mir, weil ich halt eben immer so aus seiner Sicht so tolle Videos mache und ich damit so einen Aufwand habe. Er wollte mir, weil das sein Hobby ist, so diesen 3D-Druckverfahren, wollte mir damit auch mal seinen Dank ausdrücken. Für die Vespa-Tour mit Kohl zusammen hatte Thomas mir dann noch eine ganze Reihe von diesen Ventildeckeln mit der italienischen Flagge drauf zukommen lassen. Die sind dann an die Teilnehmer der Tour gegangen. Thomas, meinen ganz, ganz herzlichen Dank dafür. Die Leute fanden das ganz klasse. Ja, eine super Aktion von dir. Echt, astrein. Ja, das soll es gewesen sein mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Däumchen nach oben da. Lasst gerne auch ein Abo da. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann, Leute. Tschüss.